Ein wunderschöner, wunderschöner, guter Morgen durch die Simone K. von Nock ankündigt. Österreich, Facebook-Fernseite, folgende Klagezähne. Und ich habe wieder einen ganz neuen Titel, nämlich Ich verwirte das jetzt nicht. Ich hätte auch keine. Eure Simone. Du dich weißt, dieses Lohn. Einmal Regen, einmal Sonne in meinem Herzen. Da bin ich daheim. Ich bin so glücklich wie noch nie. Bin so stolz. Mein Homelang Oh, ist die große Welt, die ich nie verstehen kann. Glaub mir, es ist die drei Worte, die du fragst. Komm, Eltern, du bleibst, wenn du die drei Worte fragst. Wenn du mir fragst. Wenn du, weiß ich, ist die drei Worte. Du weißt, du weißt, es geht mir gut. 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 dann kommt und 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 drei worte schweig kaum es wenn du schweig mit die Sonne weil es mir gut tut in der Natur die die liebe meines lebens die sagen und schön komm mit in die gute welt hin komm erst wenn du bleibst die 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 du bindet mich mit die Kraft der sind wenn du die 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 Vielen Dank.